Was geht ab, Friends? Neues Video aus der Zentrale. Boah, ich trage die. Digga, ich trage in meiner Hand diese Müllermilch, als wäre das irgendwie Suchttee, Digga. Aber für Suchttee sind wir leider zu irrelevant. Das, was ich eigentlich sagen wollte, ist, dass Osanabi hat uns gehostet. Hat mich mega gefreut, auf jeden Fall. Ich wollte jetzt nicht groß jetzt hier rumblasen oder so. Auf gar keinen Fall. Ihr wisst alle, wer Osan ist. Ich kann ihm auch keine Shoutouts zurückgeben oder so. Ich küsse einfach sein Herz. Ich danke ihm vielmals. Es bedeutet mir sehr viel. Es motiviert auch einen kleinen Streamer wie mich. Er war ja schon mal bei uns. Vor circa, lass mich nicht lügen, 2, 3 Wochen hat er schon mal reingefolgt und hat einfach reingesubbt. So ohne Grund, ohne nix. Er hat nicht mal richtig was reingeschrieben und da war ich schon stolz. Und ich habe mich schon beim Sub gefragt, wie es dazu kam, dass er überhaupt meinen Kanal gefunden hat. Und das hat er dazu gesagt. Digga, du bist öfter in meinem Chat. Du bist öfter in meinem Chat. Dann war ich auf Twitch und da war dein Stream irgendwie auf der Startseite, keine Ahnung. Dann bin ich reingegangen, Digga. Warst mir sympathisch und dann habe ich ein Sub da gelassen. Ja, das war die Story. Aber dann! Wissenswert, ein Tag im Leben der deutschen Nationalmannschaft. Sprachen lernen, Bubble. Doch, Digga, viele Fußballfans beginnt jetzt die schönste. Eine Minute später. Zwischen den Spielen ihrer Zeit verbringen. Shit, Digga. Tschüss. Bruder. Digga. Was das, Alter? Nein, als ob, Alter. Als ob. Ich war gerade so voll am Chillen, voll müde, hab heute 2 Stunden geschlafen. Ich danke dir, Osanabi, vielmals für den Support. Was soll ich machen, Digga? Dann alle herzlich willkommen, ich bedanke mich. Mein Name ist Locke. Ja, Digga, ist gerade so eine, alles durcheinander. Ich stream seit 4 Monaten. Ey, Jungs, Mann, hört auf, Walla, hört auf, verpiss euch alle, hört auf, danke für die Follows, Digga, wie viele Follows? Danke an alle, Digga, danke, mach mal eine Pikachu-Welle, damit die Leute wissen, was hier abgeht, Mann. Kuss, danke für den Support. Suda, danke für den Follow. Ey, jetzt gib mal alle. Los, ruft die Army, den Sheriff vom Governor. Du spielst den Helden, doch Jam ist der Punisher. Roma Profumo mit Duftnote Vanitas. Yalla! Monikas, Erikas, Anikas. Ich steh auf Bubblebutz, ich steh auf Makinas. Arsch wie ein Pfirsich, doch sie riecht nach Ananas. Kopf in die Gang, overreicht ist das Kalifat. Hab eine Walter P, braucht keinen Bodyguard. Penosen gehen ist heute dein Lieblingsjob. Ich plane Krieg, während dir noch auf Frieden auf. Ich habe Honey Rex im Lack. Ich küsse doch eure Herzen. Wie viele Follows, Jungs? Bruder, wisst ihr was? Ihr seid alle, motherfucking. Ich bin ein taubes Nüsschen! Du bist ein taubes Nüsschen! Osanabi geschrieben, ich danke dir vielmals, Digga. Ich werde bei sowas immer sehr nervös. Was heißt immer, es ist jetzt in meinem Leben nicht so oft passiert, dass ich so mit großen Leuten gehostet wurde. Aber ich hätte es gar nicht erwartet. Ich war richtig am Chillen und so. Ich frage mich auch, wie es dazu kam. Natürlich, er folgt mir. Aber Bruder, wieso? Ey, es ist schon eine krasse Ehre, Mann. Ich küss dein Herz, Osanabi. Ich bedanke mich vielmals. Leute, kommt einfach alle in den nächsten Stream und besucht uns auf Discord. Ey, Esra, ich küsse dein Herz, danke für den Support, aber es ist bei einem Host oder Raid, ist halt meistens üblich, dass die Leute es verlassen. Aber es ist vollkommen okay. Die 2, 3, 4, 10, 20, die dann übrig bleiben oder folgen, ist halt für mich in meiner Größe dann mega wichtig so. Und das ist halt auch sehr korrekt, wenn ein Größerer das so... Weil guck mal, ihr müsst euch vorstellen, er könnte auch jemanden in seiner gleichen Größe raiden und dann so seinen eigenen Profit rausholen. Wo hat der hier bei mir einen Profit? Wer von euch kennt Osan nicht? Versteht ihr, was ich meine? Man kennt die Leute einfach und dass sie dann nach unten schauen, anstatt noch weiter nach oben bei sowas, das Schönste, was man halt, das ist einfach so, Digga, scheiß drauf, ich halt meine Fresse, Mann. Ich war gerade so, jetzt bin ich so.